Das Ganze ist demontiert und ich bin sehr verwundert, was ich hier gefunden habe. Zwar kleppert das hier. Ihr könnt es hören. So, das Ding ist aber, der Dämpfer steckt hier in dem Gehäuse hier drin. Das heißt, das Gewinde ist nur das Gehäuse. Somit kann man das hier oben festmachen und losschrauben und den Dämpfer rausholen. Das heißt, wenn ich das hier wieder anziehen würde, würde er ja nicht mehr klappern. Aber ich frage mich jetzt, wie ich das Ganze hier anziehen kann. Ich habe mir nun mal ein Spezialwerkzeug gebaut und wie ihr sehen könnt, ist das Ganze nur eine Hülse. Und hier liegt der Dämpfer. Und der Dämpfer ist noch völlig in Ordnung. Der ist dabei jetzt auch nicht kaputt gegangen. Jetzt beim Zusammenbauen ist mein Spezialwerkzeug jetzt einfach abgebrochen. Das heißt, das richtige Drehmoment ist erreicht. Jetzt können wir es eigentlich wieder zusammenbauen. Ich habe mich nun dazu entschieden, den alten wieder einzubauen und zu prüfen, ob das Klonkern weg ist, beziehungsweise ein bisschen zu fahren. Im Notfall habe ich immer noch den anderen und wenn nicht, schicke ich den zurück. Und jetzt würde ich sagen, wir bauen das Ganze wieder ein. Alles wieder zusammengebaut. Jetzt möchte ich das Auto noch vermessen, beziehungsweise mehr Sturz reinmachen und das seht ihr im nächsten Video.